du noch in einem finsteren Loch den Moa Beach. Du bewegst dich im Zickzack von Hamburg nach Berlin und zurück. Ende 1981. Hagen, eine Stadt am Rand des Ruhrgebiets mit ca. 250.000 Einwohnern, wird von der Presse zum deutschen Liverpool erklärt. Schlagzeilen wie "Komm nach Hagen, werde Popstar", "In Hagen ist die Hölle los" oder "Nur Nina kommt nicht aus Hagen" häufen sich. Tatsächlich vergeht zu dieser Zeit kaum eine Woche, in der nicht eine neue Popgruppe ihre Gründung proklamiert. In Hagen lebt und wirkt der Westdeutsche McLaren. Damit zu tun, weil wir nach wie vor hier leben und weil, glaube ich, auch viel von den Themen, die wir behandeln, vor allen Dingen die Art, wie wir sie behandeln, also unsere Art von Texten oder Humor oder was weiß ich, bestimmt ganz stark geprägt sind durch die Atmosphäre hier in der Stadt und in dieser Region. Es ist keine Szene, keine Innenszene, nichts besonders Attraktives und Weltstädtisches wie, was weiß ich, Berlin oder Hamburg oder irgend sowas, sondern es ist einfach unheimlich trivial und provinziell. Die Leute fangen jetzt hier an, es ist noch sehr frisch, es ist ziemlich unverbraucht, es passiert viel Neues und es ist sehr entwicklungsfähig. Ich glaube, die nächsten 2-3 Jahre werden das noch zeigen. Ulrich Ruhwedel, genannt Public, geboren am 10. Februar 1962 in Hagen, nach der Schule arbeitslos, von Anfang 1981 bis Sommer 1983 dabei. Rolf Möller, genannt Ron, geboren am 2. Mai 1956 in Hagen, kaufmännische Ausbildung, von Anfang 1981 bis Sommer 1983 bei Extra Breit. Ich bin Kumpel, ich komme direkt aus dem Ruhrgebiet, frisch vom Pütt. Kai Schlasse, genannt Hawaii, geboren am 14. April 1957 in Hagen, Ausbildung als Grafiker, seit Ende 1979 Sänger der Gruppe. Ich bin nämlich eigentlich im Grunde meines Herzens ein Religionsstifter, aber um das also erstmal zum Tragen bringen zu können, muss ein gewisses Grundkapital da sein. Wolfgang Jäger, genannt Hunter, geboren am 28. März 1953 in Herne, Ausbildung als Elektroinstallateur, seit Anfang 1981 dabei. Kein Wort über meine Lippen. Stefan Klein, genannt Kleinkrieg, geboren am 29. Dezember 1955 in Hagen, Ausbildung als Dekorateur, Gründer der Gruppe im Frühjahr 1979. Ziemlicher Erfolg. Der Erfolg der Vermittlung und die Vermittlung des Erfolgs. Extra war so eine geile Rollband und warum soll ich da nicht mehr mitziehen? Also es hat dir Spaß gemacht. Ja, total. Tanene und ich, wir kommen ja auch aus Hagen, Extra war da eben auch. Und wir haben die ganze musikalische Entwicklung von Extrawort mitbekommen, auch durch die Stripes und so. Wir haben zusammen angefangen Musik gemacht. Ne? Hunter hat mal eine Zeit lang bei den Stripes mitgespielt, ne? Und wir kennen die alle schon seit Jahren. Ne? Hast du nicht auch mal bei Extrawort? Mhm, klar, ich habe auch einen Koffer in Hagen. Ja, okay, das war's an sich. Okay. Danke. Ja.